Leute, was geht? Herzlich willkommen bei mir, King Baba J, wieder mal am Start mit meinem neuen Video. Das Mal habe ich gedacht, wir schauen uns zusammen ein paar Fails an, und zwar von Fail Army. Ihre Fails of the Week, und wir legen doch gerade mal los mit Traktor. Oh, oh. Uff, nochmal Glück gehabt, dass da nichts Schlimmeres passiert ist, Mann. Aber, sorry, ganz kurz nochmal zurück. Ist das ein Traktorrennen oder was ist das? Das sieht lustig aus. Oh shit, Alter. Oh, aber voll auf den Kopf, Mann. Alter Digi. Oh. Ja, dort steht jetzt zwar "No one was harmed". Da, "No one was harmed", aber ich glaube jetzt kaum, dass die unverletzt ist. Also, Bro. Au. Digi. Gesehen, der darum gar nicht gern klettern, Alter. Alter. Ist die dämlich. Bam! Und alles ist futsch. Digi, was ist das? Das sind etwa 20 Bier, die da einfach runterfallen, Mann. Tschö. Alter, 100 $ für nichts. Nice. Ja, das war deine Mission gewesen. Dummes Kind, ey. Outplayed, man. Oh ja, das ist dämlich. Oh. Voll aufs Ohr, Mann, geile Scheiße. Oh, Digi. Ah, ja, das hat safe weh. Da, Digi, hast du gerade das Boot kaputt gemacht? Du dummes Kind, Alter, du blödes Arschloch. Oh my. Bro, was passiert jetzt da? Ah, nein, hab ich mir gedacht. Sie reißt fest. Behindert. Oh, das hab ich nicht gesehen, das hab ich nicht gesehen. Oh, ja, aber ja. Au! Hast du echt gedacht, das kommt gut? Hm? Der fliegende Schubkarre? Digga! Nicht gut. Wait! Wait! Water! Allison! Water! What the fuck? Get it off the oven! It is off the heat. It's off the heat. Water! Water! Get it outside! I can't touch it. It's hot. Water makes suffocate it. What? Fuck! Now! Outside, Allison! Outside! Er hat schlau gemacht. Er ist mal den Deckel drauf. Das verstickt. Wasser löscht aus, oder? Es gibt eine Stichflamme, je nachdem, was dort brennt hat. Bruder, ist der da in der gerade Stromleitung ab? Nice! Ja. Oh, Bro! Soll das so sein? Hat er aber. Was ist das für. Drohnenspezialist. Aber was ist das für eine Bahn, Bro? Damn, das hat geil ausgesehen. Ich will nicht auch drauf. No, don't stand on my Was? Shoulders. Was machen jetzt die Mongos, Alter? Ready? Nope. Are you ready? Ja, ich hätte den jetzt aber auch als stabiler eingeschätzt. Bro. Sorry, das will ich noch mal sehen, Mann. Alter, hoch das Ding und doch nicht. Lass es sein. Legen wir kurz an. Alter, geil, geil. Oh, der sieht hassig aus. Okay. Was ist da los? Hat er ihm gerade den Schwanz aufs Fenster gekippt? Oh. Aber, what the... Bruder, sorry, aber wie behindert ist der? Will er ihn stoppen und fährt mit seinem kleinen Mini-Auto Front von einem relativ viel größeren Lastwagen? Wo liegt die Logik, Bro? Alter, was hat er gedacht, was passiert? Sein Auto... Alter... Bro... Bist du ein dummes, hure, behindert Stück Scheiße, sorry. Alter, fuck, schaut euch das an, wie blöd kann man sein? Ja, ne. Benutzt doch der hure Schwingbass einfach normal, Mann. Das sieht ja geil aus. Come on! Bruder. Okay. Dummheit, Alter, aber Bro, sorry, ich bin gerade irgendwie fasziniert. Schaut euch das an, wie, hä? Wie, oh. Ich bin nicht gut in Physik, darum check ich das gerade nicht so wirklich, wie das da funktioniert. Aber ja, es funktioniert ja auch nicht, also, ja. Eben. Okay, Abgang. Was? Hat das Pferd gerade einen Salto gemacht? Und, hä? Was ist da passiert? Ah, es geht ab und rührt dann rauf. Geiler Scheiß. Läuft. Du siehst, als würdest du dich überschlagen. Ja, so wie er. Good boy. Ja, das mit der Drohne, das haben die Leute nicht so draus. Ja. Oh, nice. Es wäre fast episch gewesen, aber nur fast. Oh no, fuck. Und der Kleine ist einfach nur weggerannt, Bro. Der ist, ja, schätzungsweise mal 8, oder? Mit 8 habe ich schon gewusst, dass das Auto aufhört zu rollen, wenn ich an der Handbremse ziehe. Also, was ist das für ein kleiner Penner, Mann? Digga. Aber ist das. Sorry, ich muss das nochmal sehen, ich muss das Video analysieren. Also das rollt die ganze Zeit und der Kleine hockt einfach drinnen, macht nichts und wartet ab, bis die Tür kaputt geht. Dann denkt er sich: Oh, scheiße, ich verpiss mich mal." Okay. Wie mies sie ihn auslacht, Bro. Hure mies, Mann. Oh no. Hey, aber was hätte das? Sorry, was hätte das können werden? Schaut euch das an. Die Schanze ist direkt auf eine Wand gerichtet. Und da hinten geht's auch nur an die Wand an. Ist das einfach ein Ort, wo sich BMX-Fahrer können umbringen? Ist das so denen ihres Ding? Und da ist immer mal wieder das Blut weggewischt worden, wieder gereinigt worden. Darum ist das der einzige Fleck da, wo noch neuer aussieht als der Rest von der Wand. So, dort klatscht es immer mit dem Kopf dagegen. Okay. Interessant. What the fuck? What? It's a turtle in the house. There's what? It's a turtle in the house. The turtle's in the house? Let's go get him. Hä? Where is he? It's in the living room. In the living room. Come on. Yes, In the living room. Where he just walked at you? Come on, let's go get him. Schildkröte. Just under the door. Hä? Ah, er hat vor der Angst. All right, let's Also- get an apple. Jacob, it's okay. Aber die ist doch voll süß, Bruder. Wo ist dein Problem, Mann? Ist ja hure knuffig. Oh ja. Ja, cute. Bruder, ich will auch an einem Ort wohnen, wo der einfach so am Tag mal eine Schildkröte ins Haus läuft. Du, ich hätte dich sofort adoptiert. So geil. Ja, nices Video gewesen, Mann. Fail Army, immer geil, Leute. Wenn ihr etwas zum Lachen braucht, einfach mal, oh, ich habe gerade eine Freundschaftsanfrage bekommen auf Epic Games. Einfach mal auf Fail Army gehen, dort gibt's immer geile Scheiß, um euch ein bisschen den Tag versüssen. Jo. In dem Fall, Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Bis zum nächsten Mal. Peace! Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam.